Juhu, Delfine. Oh, sind so herzig. Und ja, können wir vielleicht drauf gehen? Mal schauen, ja. Juhu! Ey, du bist so mies zu mir. Komm, komm, ich will drauf, ich will drauf. Juhu, ich bin King, Mann. Oh, wow, Mann, willst du mich nicht haben? Ja, dann lass ich nicht. Tun wir kurz das Teil da killen. Ja, versteck dich nicht da unten, du Memmen, Alter. Ja. Oh, jetzt da bin ich zu blöd. Ah, da, Mann. So, jetzt aber. Und ja, der Ton ist ein bisschen. Ist sogar der Ratte kaputt gegangen, am Müsli. Ja, vielleicht. Ich habe ein Video gesehen und dort habe ich gesehen, wie die Alphen ausgesehen hat. Ja, das kenne ich halt nicht. Weil ich ja ist seit ein halbes Jahr Minecraft Gamer. Ja, circa ein halbes Jahr oder nie einmal. Und Alpha habe ich noch nie kennengelernt, sondern nur Beta 1.4 bin ich, glaube ich, reingekommen, wenn es gegeben hat, keine Ahnung. Eben 1.4 bin ich gekommen in Minecraft und hätte nicht gedacht, dass Alpha ja so komisch war, ist wirklich ura schlechte Grafik und alles. Too many items gehen wieder mal weg. Und da ist extrem der Unterschied, da ist wirklich alles noch anders ausgesehen. Es ist mal bitter gekommen, nicht mal bitter, ja, komm. Ist zwei Schlager kill ich noch kurz. Komm, ist die geben nicht mal. Ah doch, die geben IP. IP, die geben IP. Sag ich dem einfach. Ich glaube, sie heißen auch so in etwas in einer Art. Und da gehen wir noch kurz an. Gehen wir kurz heim und tun wir kurz eine Spitzhacke machen. Steinspitzhacke. Weil ich habe nur noch Eisenspitzhacke, die jetzt kaputt ist. Und es ist ein bisschen scheiße. Der Balkon ist echt schön gegangen. Ja. Es ist doch sehr schön zum schön schauen, wenn etwas schön sehr schön ist. Ah, okay. Oh man, ich hab Bock, muss alles abroden. So, machen wir gleich zwei, ja. Dann haben wir Vorrat. Was brauchen wir noch? Nicht mehr, okay. Da zusammen, eigentlich brauchen wir Zeug auch nicht, zusammen auch nicht. Fleisch, ja, Fleisch können wir brennen. Ah, da ist auch noch keine Kohle mehr, Mann. Fisch können wir auch grad brennen, eigentlich. Können wir auch rausnehmen, das rein tun. Und das da rein tun. Perfekt, hahaha. Und ja, was können wir noch draussen tun? Das brauchen wir auch nicht so. Dann gehen wir wieder dort hin, wenn ich es wieder finde. Ja, ich weiss gar noch wo. Schluss sind wir ein bisschen am Arsch, weil dort ist eine richtige Fundstelle gewesen. Haben wir Minenstück gewesen. Und ja, dort gehen wir go ein bisschen go ab. Abbauen, Eisen, Klola, Cola, Klola. Genau, jemand mit Klola abbauen, haha, Klola. Nein, go Kohlen abbauen, oh, Minzika, Mitzikatze, eine Minzikatze, Mitzikatze, oder wie man dem sagt. Da, glaub ich. Nein, nicht da leider. Aber irgend so in der Nähe ist es gewesen. Ah, cool. Boah, das ist ja ein Fluss geht hier durch. Der Rhein. Der Rhein, das kennt jeder, glaub. Ist sehr groß in Deutschland und in der Schweiz. Und ja, geht noch ein paar Länder mehr. Ja, egal, wir haben ja nicht Geografie. Ich will den Tom Höhle finden, wo wir nicht mehr finden. Oh, hure klein, Mann. Ja, ich hoffe, das finden wir jetzt wieder. Ach, bin ich blöd gewesen. Wieso bin ich da weggegangen? Vielleicht sehen wir auf der Karte noch etwas. Ah ja, da vorne. Voll, Mann. Karte ist einfach Hammer. Minimap, Rei's Minimap ist einfach geil, Alter. Das ist fast der nützlichste Mod. Ja, und der Mo Creatures Mod ist natürlich auch Hammer. Aber wenn der nicht nützlich ist, es ist unnötig, bös gesagt. Aber es stimmt ja auch nicht. Ist ja nur zum Spaß da. Oh fuck, Alter! Ich noch denkt, die greifen mir. Nein! Fuck, ich sterbe! Scheiß. Alter, Mann. Boah, noch halbes Leben, Alter. Jetzt habe ich Uhr Schwein. Nur mit dieser dummen Qualle, Mann. Bin ich halb noch verreckt. Boah, hab ich Schwein gehabt. In halber denkt, der greift mich jetzt an. Aber ja, ins probiert, hä? Nein, da jetzt nicht mehr. Gehen wir auf die andere Seite. Juhu, juhu, juhu. Piu, jetzt leckt's ein bisschen. Fackeln haben wir auch genug. Das letzte Mal haben wir so viel gemacht. So, mit Stein, Spitzhacke sind wir da unterwegs. Und können ja schön Kohle abbauen. Wenn wir sie nicht brauchen, sage ich immer wieder, aber wir haben viel zu viel. Lieber Eisen, Mann. Eisen können wir viel besser brauchen. Viel lieber brauchen. Ja, so bald. Boah, geht aber echt lang noch. Aber das ist ja logisch mit Steinspitzhacke. Und ich glaube, es wird Nacht sogar. Nein. Nur täuscht. Haben mich nur getäuscht. Zum Glück. Oder doch? Ja, voll. Oder es fängt an regnen. Boah, da ist noch mehr. Und Eisen, selbst. What the fuck, Alter. Bin ich jetzt verschrocken? Boah, Mann, Alter. Ey, das ist CSR, Mann, oder nicht? Fuck, Junge, musst du mich so verschrecken? Boah, Alter, fuck, Mann. Das war ein bisschen hinterlistig von dir, Mann, du Mem, Mann. Ja, jetzt ist er tot. Hat verdient. Und ja, ich würde sagen, gehen wir auch heim, wenn es Nacht ist. Nicht so witzig in den Höhlen. Und auch nicht so draussen. Ich bin ja im Elf, jetzt nicht mal besser gegangen, das war schon schlimm gewesen. Ich weiß, das kenne ich halt nicht. Aber ja, jetzt ist das Minecraft wirklich berühmt. Das kennt wirklich jeder. Und ich habe auch viele Kollegen, die auch gamen. Aber halt, oh, man halt nicht mehr Let's Plays und dann muss ich halt alleine. Ja, es ist halt schon ein bisschen schwul, immer allein. Halt, together wäre sehr viel geiler. Auch für euch, für mich auch natürlich. Aber es ist halt so, wie es ist, und man kann nichts daran ändern. Das Leben ist so. Ja, dann würde ich sagen, gehen wir go pennen. Go penja. Wie das letzte Mal haben wir auch gesagt, penja. Und Let's Play Adventure Map kommt noch raus. Ich tue immer grad beide nacheinander immer aufnehmen. Dann immer, ich glaube, das hochladen. Zuerst Let's Play Minecraft. Und dann, also tue ich es hochladen und in der Zeit tue ich gerade aufnehmen. Let's Play Adventure Map Minecraft. Und ja, komm, ich habe Angst vor dir. Oh my God, bist du pervers. Boah, Cola, yeah. Also, habe ich auch nicht gewusst. Ja, und jetzt habe ich ein neues Game gefunden. Jetzt game ich gerade die Siedler Online auch. Ja, sogar witzig ist es nicht, aber es ist halt ein bisschen Geduldsspiel, aber es ist halt so mit echter Zeit. Nein, jetzt habe ich ein anderes Spiel gefunden, etwas mal War of Craft. Und vielleicht tue ich das Let's Play mal schauen, ob es gut ist. Ich tue es mal einspielen. Und es wäre geil, wenn es jetzt wirklich gut würde sein. Es wäre geil, wenn es geil würde sein. Ja, man sagt es so. Ja, es wäre wirklich cool. Haben wir alles brötelt. So. Wie viel haben wir von denen? Boah. 19. Ja, Sand brauchen wir auch nicht unbedingt. Und dann gehen wir zurück. Wieder. Also jetzt ist eine riesige Höhle gewesen. Ja, wir sind falsch. Da über, ja. Hey, was ist denn da passiert? Ah, das ist auch eine Höhle. Oh, das ist eine Spalte, eine kleine. Yeah. Eine kleine Spalte. Ja, dann würde ich sagen, gehen wir eben die Höhle noch erkundschaften und abbauen alles. Dann gehen wir noch in die Mine, bauen. Oh, Creeper. Oh, zwei Creeper. Putziku. Oh, du siehst aber sehr happy. Nein! Alter Mann, ist nur ein Mies. Zwei gegen einen. Das ist wirklich memmahaft. Wow. Alter, hat so viele Monster noch. Wow, Mann. Das ist echt viel Monster. Was ist dort? Oh, jetzt habe ich kurz hergeschaut. Oh, ist ein bisschen blöd gelaufen. Ah, das ist ein Hase, okay. So. Hätten wir ein Ding auch Skorpion gekillt. Ah, Müsli, ich keinen Bock zum mit der kämpfen. Also. Minimap wieder beraumen wieder, ha? Das hätte ich keine Ahnung, wo wieder. Da wieder ein Willi, Mann. Sehr schön, sehr schön. Wenn es so viel hat, ist doch immer cool. Kann man immer Fuda, muss ich. Nein, kann man immer Kundschaft alles. Und es macht auch Fun, gehen wir auf den Baum rauf, weil ich etwas gehört, Spinnen. Auch wenn die mich am Tag nicht angreifen. Ah, wir sind voll Essen wieder. Okay. Oh.